3, 2, 1. Mukstu seguir? Tis moj mukstu. Servus, grüezi und hallo zum Dschungelabenteuer. Na, Spaß. Mir stehen auf em Floß. Des erkennts wahrscheinlich schon, Raft. Und der liebe Manu ist natürlich auch dabei, weil alleine machen wir nix. Servus, grüezi und hallo, herzlich willkommen zu einer neuen Folge von We Are Raft. Ich befinde mich unter Wasser mit dem lieben Manu. Hallo, hallo, hallo. Aber der ist nicht unter Wasser. Nein, ich bin nicht unter Wasser. Mir haben uns noch en klaren Plan gemacht, was mir heit noch e wenig so tun. Ja. Mir bauen uns so e kleine Kajüte. Yes. E bissel Sleepy Place und unten bleibt dann Lager und oben das Sleepy Place und Wohnraum. Klo, wie's z'wuss is. Falls jemand fragt, wo is en Heisel? Dort is Heisel. Wo is en Heisel? Dort is Heisel. Und ich tu grad noch in Hai forschen. Man kann in Hai ausweichen? Lull. Ja, freilich. Phänomenal. Ich spekulier grad, ob des zo wird. Schau mal schnell her, wenn's du mal Zeit hast. Ich komme. Weil ich möcht jetzt nicht zu hoch bauen. Also ja, über en Stack Schrott dabei. Sehr schön. Weißt schon, da noch en halben drauf. Wow, na okay. Na, glaub ich, is okay. Findest? Ja. Okay. Na, Warzenschweinkopf zum Einheizen. Schmutz hab ich noch mal einiges mitgenommen. Fleischi hab ich. Bagag. Und was machen Ihre Vögel so? Naja, die kacken. En Kakadu. Die kacken Eier, du. Mushrooms hab ich noch e paar. Mushrooms. Kennst du Mushrooms? Ah, Blutsack. Nein, nicht Blutsack, Mushrooms. Fuck. Eier kann man ruhig essen, gell? Haben wir jetzt mal getestet. Na ja. Jo, gängen gut. Was? Jo, die gängen gut. Ja, ja, geht und schon. Ja, schon mal 15 Eier eingeschrieben, glaub ich. Salmonellen. Find ich lecker. Find ich dufte. So, jetzt mal ein bisschen den Anker reinhängen, du. 63 Grad Wende. Und jetzt Vollgas nach vorne. Okay, noch ein bisschen lenken. So ist gut. Da sehe ich mich. Manu, du machst das sehr gut. Ich kümmere mich mal um die Accessoires. Ja, da gibt's durchaus ein paar Sachen, die man bauen kann. Zwei Schrank. Oh Gott. War doof. Oh Gott, was ist das für Zeug? Oh. Oh Gott. Ah. Okay. Wo Hammer dann Betten? Do hammer doch woanners drin, oder? Hallo? Bitte. Was is dann des? Dies. Federn. Nägel. Oh Gott, ich hab jetzt schun ka Holz nimmer. Ich hab vier Stacks fast dabei gehabt. Das is gut. Was wollten mir do oben nochmal bauen? Ich glaub, das lassen mir wieder. Oh, leck mir am Arsch. Wo is dieser Hütten do oben? Was dann? Das schaut hohl aus. Haha, oh. Also, ich möcht jetzt nix sagen. Das wird nimmer in der Folge passieren, dass das fertig wird. Na. Ja, lieber doch net. Mei leeber Dog net. Wahrscheinlich kriegt's am Schluss e Beutel. Ich hab ka Axt mehr. Ja, Seil. Oh wow, so schnell gegangen mit unserm Holzlager. Do freu ich mich aber. Ah, ich bin so bleed. Ach so, verzähl mir etwas Neues. Oh, oh. Ha! Ich bin der König der Welt! Oder so. Wie viel Holz hast du denn noch? 99. Das hört sich noch voll an. 69. Ich wollt grad sagen, ich weiß aber, wie schnell das verglaubt is. Ich mein, mir müssen ja net fertig werden. Gottes Willen. Also das waren jetzt ungefähr 100 Holz. Hoppa. Ha. Ach du meine Scheiße. Ich glaub, mir brauchen mehr Holz, aber sagt es ihm net. Ach du Kacke. Ich weiß ja net, wo du das herbringen möchtest. Was dann? Das Holz. Majote. Ja, aber Geschenk. Der Lieferant is da. Hallo. Was is your delivery? Ich fang jetzt bei Amazon an. Ja. Amazon als Backhausfahrer. Aber is schon immer gut. Material beschaffen. Vorbeibringen. Nein! Na komm! Na komm mal, alla! Ja, geschafft. Ich spekulier schon, ob ma vorn net so e Schräge machen nach unten, dass ja vorn nur zwei Hole is. Was hältst denn du davon? Wow, Mann, du. You're so architectonic. Ich glaub, das schaut gut aus. A few moments later. Ich hab jetzt einmal ganz kurz auf Aufnahme gedrückt, weil das zeig ich ja schon. What the fuck? 2 hours later. Trauriger Tag. Und ich glaub, das Wetter spiegelt grad unsere Stimmung wieder, auch wenn's wunderschön geworden is jetzt auf die letzte. Also der Manuel und ich weiß net, wenn wir mal schlafen gehen, wenn wir schon so e wunderschöne Lounge haben. Ein letztes Mal. Oh wow. Nice. Mir haben die Loge noch ausgebaut und haben uns da noch ein bisschen wohnlich eingerichtet. Es schaut jetzt alles noch ein wenig was aus. Materialmäßig sind wir jetzt nimmer so knapp, Holz wie halt immer. Hey, du, lass du meine Sachen in Ruhe. Hau dir in den Arsch. Und mit Hau dir in den Arsch, so ist das auch gewesen für Raft 2021 für uns. Das hat uns jetzt fast ein ganzes Jahr lang begleitet. Über 40 Folgen, glaube ich. Oder fast 40 Folgen. Ja. Ja, sowas. Es war ein cooles Projekt, muss ich ganz ehrlich sagen. Ich freu mich eigentlich schon auf das nächste Update. Da werden wir hoffentlich alle von die Ersten sein, die wo das dann spielen. Ich geh mal schwer davon aus. Weil ich muss sagen, wir haben alles vorbereitet, soweit wie es geht. Wir sind, ja, gut aufgestellt. Eigentlich materialtechnisch einigermaßen gut aufgestellt. Ja, produktionsmäßig brutal gut, also top. Mehr geht fast nicht. Wir haben vier Motoren und so weiter und so fort. Also, was will man mehr? Deswegen stopp ich jetzt den Motor. Ich setz den Anker um und schreit schon wieder Möwe. Die blöd Kurde. Ja, wir lassen unsere Hobby-Lamas und unsere Heihais und unsere Nattis zurück. Warum ist Natti eigentlich eine Ziege? Keine Ahnung. Okay. Hat eigentlich, ja, mal anders ausgeschaut. Dann sag ich schon mal schönen Dank fürs Zuschauen bei deinem Projekt und ich sag mal so, wir sehen uns dann in Kapitel 3 wieder. Definitiv, wir werden spielen. Wann's rauskommt, steht noch nicht geschrieben. Leider. Aber sobald es heraus ist, werden wir Raft wieder aktivieren und werden wir weitermachen. Und dann schauen wir, wo uns die Story noch so hinführt. Und ja, dann sehen wir uns hoffentlich nächsten Montag zu einem neuen Projekt. Und ich hoffe, das wird genauso lustig. Also ich kann mir's ganz gut vorstellen. Und mit zwei Chaoten, was soll da alles rauskommen, außer irgendwie lustige Sachen. Wird ein Scheiß. Und ja, genau. Liken, hypen nicht vergessen und wir sehen uns dann am Montag zu einem neuen Projekt. Und ansonsten gibt's ja auch genug zum Sehen. Bis zum nächsten Mal. Danke fürs Zuschauen. Tschüssikowski. Bis dahin. Arrivederci und ciao.